Namaste. So schön, bist du dabei. Ich freue mich, schaust rein, machst mit, bist dabei, bist da. Auf alle Fälle, es wartet auf dich eine wunderbare Yoga-Session für den Rücken, also Yoga für den Rücken. Wir bleiben in jeder Übung drei Atemzüge und das heißt, die Yoga-Session ist unglaublich stärkend, energiereich, aber doch auch entspannend und dehnend. Geniesse es, es ist mal etwas anderes. Für Anfänger, aber auch für Fortgeschrittene. Eine wunderbare Übung für zwischendurch am Morgen oder am Abend. Ich freue mich, bis da. Komm auf deine Matte. Komm auf deine Matte in vorderen Drittel von deiner Matte und komm da mal richtig an. Die Füße spüren, deine Schultern ein bisschen strecken, dich bereit machen für deine ersten drei Atemzüge. Hände in die Höhe über deinen Kopf. Streck dich da richtig durch, ausatmen, ganz bewusst loslassen, Gedanken, Emotionen, To-Dos, alles, was heute schon war, was noch kommt, spielt in dem Moment gar keine Rolle und die frische Energie in dich einschnaufen. Ausatmen, loslassen und nochmal eine dritte tiefe Einatmung bis zu deinen Fußsohlen ab, erdest dich im Hier und Jetzt in dem Moment. Bringst jetzt aber deine Handflächen zueinander und all die frische Energie zu deinem Herz. Da bleibst du auch für drei Atemzüge. Atmest ganz bewusst die frische Energie in dein Herz ein und lass los. Gedanken, Emotionen, To-Dos. Alles, was dir nichts bringt, nicht gut tut. Nochmal eine tiefe Einatmung mit der Arm in die Höhe und von da kommst du in deinen ersten Backbend. Sanfte Rückwärtsdehnung. Von da direkt Prima Ballerina, gerade Wirbelsäule. In den 90 Grad Winkel kommen. Arm vor dir ausstrecken, tief einatmen mit der nächsten Ausatmung. Hände auf die Matte. Kopf, Rücken und Hände vollkommen entspannen in deiner Vorwärtsbeugung. Gerade Wirbelsäule, Hände auf der Matte platzieren, einen grossen Sprung nach hinten machen, kommst in deine High Plank da an, da bleiben wir ebenso für drei tiefe Atemzüge. Starke Mitte, lass dein Viertel nicht hängen und sonst komm auf die Knie, wenn du merkst, dass dein Bauch das noch nicht haben mag. Ansonsten aktive Fersen, Fersen ziehend hinteren Schultern von der Matte weg und mit der nächsten Einatmung rollst dich auf die Seite, Side Plank, rechte Hand zum Himmel hinauf, Blick zu deiner rechten Hand. Da ebenso das Viertel nicht hängen lassen, immer schön aufstrecken. Bleibst da noch für zwei Atemzüge. Mit der Ausatmung dann rechte Hand zurück zur Matte, umdrehen, linke Hand zum Himmel hinauf. Starke Mitte da, nach oben drücken. Nochmal tief einatmen. Und dann mit der nächsten Ausatmung zurück in die High Plank. Von daher sanfte Chaturanga. Knie, Brust und Knie auf der Matte. Leist deine Füße ab und bleibst auch da für zwei Atemzüge noch vollkommen entspannt auf deinem Bauch liegen. Deine Hände sind weiterhin unter deinen Schultern, deine Beine leicht gespreizt. Dann mit der nächsten Einatmung auf alle vier drücken, von allen vier Gesäß fast zur Ferse, Child's Pose, aber von da gehen wir weiter. Du drückst deine Brust Richtung Mattentür ab, streckst deine Wirbelsäule richtig schön durch, stärkst deine Arme. Nochmal Brust Richtung Matte, aufdrücken in deinen heraufschauenden Hund und wieder retour, dehnen in deine Child's Pose und nochmal vorne ausstrecken, Wirbelsäule richtig wunderbar durchdehnen. Brust fast zur Matte, aber nicht ganz. Mit der nächsten Einatmung High Plank und in deinen heraufschauenden Hund drücken. Deine Beine sind leicht gespreizt, deine Zehen, Nägel drücken Richtung Matte. Tiefe Einatmung da, Lungendehnung, Herzdehnung, Wirbelsäule. Mit der nächsten Ausatmung drückst du dich von da hinauf in deinen herabschauenden Hund, nimmst da ganz genüsslich ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Bist ganz sanft mit deinem Körper, nach all diesen Backbends, sanft Wirbelsäule wieder durchdehnen. Mit der nächsten Einatmung rechts Bein in die Höhe, Bauchnabel zu deiner rechten Seite öffnen, sodass du da einen wunderbaren Hüftdehner in deinem dreibeinigen Hund kannst erleben. Sanft deine Flanken dehnen, tiefe Atemzüge. Mit der nächsten Ausatmung Fuß wieder zurück in deinen herabschauenden Hund. Dann nochmal genüsslich durchdehnen, dich vorbereiten, mit der nächsten Einatmung dein linke Bein in die Höhe bringen, hinter dich begeben und den Bauchnabel auf die linke Seite von deinem Körper drücken, sodass da deine Flanke wunderbar kannst dehnen. Einmal tief einatmen. Mit der nächsten Ausatmung linke Fuß neben der rechten Fuß platzieren, in deinem herabschauenden Hund ankommen. Nochmal ein, zwei Schritte, vollkommen genüsslich. Da sanft Körper wecken, dehnen. Tiefe Atemzüge, ganz bewusst von deinen Füßen bis zu deinen Händen, von deinen Händen bis zu deinen Füßen. Auf deine High Heels kommen und in kleinen Schritten zu deinen Händen nach vorne spazieren und da ankommen in deiner Vorwärtsbeuge. Rücken, Kopf, Hände vollkommen entspannt. Platzierst deine Hände da, wo es dir angenehm sind. Deine Beine sind noch leicht angewinkelt. Wir wollen die Rückenmuskulatur, deine Rückenfaszien dehnen. Ganz bewusst reinschnaufen in deine Wirbelsäule, in deine Beine. Mit der nächsten Einatmung rollst du sanft Wirbel für Wirbel zurück in die aufrechte stehende Position. Aktive Arme, aktive Hände. Bewusst atme da bis zu deinen Fußsohlen ab. Und mit der nächsten Einatmung bringst du deine Hände nochmal in die Höhe, Schultern breit, kommst in die Knie, Chair Pose. Drei Atemzüge da, starke Beine, Beindurchblutung fördern. Deine Knie sind gerade nach vorne ausgerichtet, über deinen Fußgelenk. Kippen nicht auf die Seiten oder nach innen. Starke Mitte, tief reinschnaufen, ausatmen. Hände, Kopf, Rücken, entspannen, vorwärts Beugung, Gesäß ist in der Höhe. Dann einmal einen Moment ganz bewusst aushängen lassen. Nächste Einatmung, gerade Wirbelsäule, nochmal einen grossen Schritt zurück machen in deinen herabschauenden Hund, da ankommen. Nimmst wahr, wie dein Körper schon geschmeidiger und weicher geworden ist. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle nach Lust und Laune. Mit der nächsten Ausatmung High Plank, von der High Plank sanft über einen Liegestütz in deinen heraufschauenden Hund. Sanfte Liegestütz in deine Sphinx. Oh, deine Beine sind leicht gespreizt, sanfte Dehnung in deinem unteren Rücken. Deine Ellenbögen sind unter deinen Schultern. Bewusst die Atemzüge hier nehmen. Mit der nächsten Ausatmung Hände unter die Schultern, Zehen aufstellen. In deine High Plank und aus der High Plank in deinen herabschauenden Hund kommen. Deine Füße wieder ein bisschen enger nehmen. Und deinen Rücken da genüsslich durchdehnen. Einmal ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Auch deine Flanken, deine Beinmuskulatur sanft wecken. Tiefe Atemzüge nehmen, mit der nächsten Ausatmung in deine High Plank kommen. Einatmen mit der Ausatmung, Knie, Brust, Knie, auf die Matte, Zehen ablegen. Ellenbögen unter deinen Schultern, noch ein bisschen weiter schieben deine Hände zum Mattenende vor dir und da kommst du in deine High Cobra. Tiefe Atemzüge in dieser Lungendehnung, Rückendehnung. Du selber entscheidest, wie weit rauf oder runter du mit deinen Händen möchtest kommen, wie intensiv deine Dehnung soll sein. Mit der nächsten Ausatmung auf alle vier von allen vier Gesäß zur Ferse, Child's Pose. Drei vollkommen entspannende Atemzüge da. In deine entspannte Wirbelsäule, deine dehnten Schultern, Oberarme. Einatmen, auf alle vier kommen. Das rechte Bein hinter dir ausstoßen als Verlängerung von deiner Wirbelsäule. Über einen Halbkreis auf der Seite neben dir, vor dich platzieren zwischen deine Hände. Dein linke Knie ist weiterhin auf der Matte. Rechte Knie und Fußgelenk in einer geraden Linie. Öffnest dich da in deinen Krieger 1. Arme in der Höhe, starke Arme, wunderbare Dehnung in der linken Hüfte. Ausatmen in den Krieger 2. Öffne rechte Hand über dem rechten Knie, linke Hand strahlt über deinen linken Fuß nach hinten. Dein Blick geht über deine rechte Hand. Tief atme da. Mit der darauffolgenden Ausatmung. Rechte Hand in der Kante von deinem rechten Fuß platzieren, linke Hand strahlt zum Himmel hinauf. Blick zu deiner linken Hand. Auch da tiefe Atemzüge. Ausatmen, linke Hand zur rechten Hand. Rechte Hand strahlt jetzt zum Himmel hinauf. Blick zu deiner rechten Hand. Wunderbare Brustkorb, Wirbelsäule, Dehnung. Ausatmen, rechte Hand in der Kante von deinem linken Fuß platzieren. Da sanft mit dem Füdli zu den Fersen zurückkommen. Dein rechte Bein ist durchgedehnt. Brustkorb, Brustbein und Oberschenkel in einer geraden Linie. Wunderbare Dehnung, Rückseite von deinem Oberschenkel, Gesäßmuskulatur. Mit der darauffolgenden Ausatmung kommst du nach vorne, sodass du jetzt deine Arme, deinen Oberkörper neben deinem Innenkante von deinem rechten Fuß, Knie platzierst auf der Matte. Auch da entscheidest du, wie tief das Dehnung soll sein. Du bist dein eigener Maßstab. Einatmen, Hände wieder nebeneinander stellen, deinen Oberkörper aufdrücken, sodass du jetzt dein rechte Bein Prima Ballerina in einem Halbkreis wieder zurück kannst springen. Rechtes Knie geht zurück auf die Matte. Das linke Bein hinten ausstoßen als Verlängerung von deiner Wirbelsäule und nun ebenso in einem Halbkreis zwischen deine Hände platzieren. Knie, Fußgelenke in einer geraden Linie. Rechte Hüfte wunderbar dehnt, aufdrücken in deinen Krieger 1. Tiefe, bewusste Atemzüge hier. Mit der Ausatmung öffnest du dich in deinen Krieger 2, linke Hand über dem linken Oberschenkel, rechte Hand strahlt nach hinten. Blick zu deiner linken Hand nach vorne, tief einatmen. Mit der Ausatmung linke Hand in der Kante von deinem linken Fuß platzieren, rechte Hand zielt zum Himmel hinauf, Blick zu deiner rechten Hand. Ausatmen, rechte Hand zurück zur linken Hand und von daher linke Hand zum Himmel hinauf. Blick zu deiner linken Hand in die Höhe. Tiefe Atemzüge, lass die Energien fließen von Hand zu Hand, von Fuß zu Fuß. Ausatmen. Linke Hand in der Kante von deinem linken Fuß platzieren, das linke Bein ausstrecken. Mit dem Füdli Richtung rechte Ferse zurückkommen. Und da Brustbein und linken Oberschenkel in eine gerade Linie bringen. Dein linken Arm ist links von deinem linken Bein und dein rechten Arm rechts von deinem rechten Bein. Du selber entscheidest, wie tief dass du da möchtest kommen. Du bist dein eigener Maßstab. Tiefe Einatmung mit der Ausatmung, beide Hände wieder in der Kante von deinem linken Fuß platzieren und mit deinem Oberkörper zwischen deinen linken Fuß, dein linke Knie kommen, vorwärts beugen. Rechte Hüfte öffnen, linke Hüfte dehnen. Einatmen. Dein linke Bein wieder ausstrecken. Nach vorne ausspitzen, sodass du es jetzt in einem Halbkreis zu deinem rechten Knie zurück kannst bringen. Von daher kommst du in deinen herabschauenden Hund ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, sanft dehnen, tiefe Atemzüge nehmen. Von der Hand bis zu den Füßen, Energien strömen lassen, starke Power Pose. Ausatmen in deine High Plank. Handgelenk, Schulter in einer geraden Linie, dich da sanft über eine Liegestütze in deine Chaturanga auf die Matte begeben. Von daher Knie anwinkeln, sodass deine Füße über deine Füdlibacken sind. Mit den Händen zu deinen Füßen greifen, Blick geht eher zu der Matte ab, deinen Nacken nicht zu fest beeinflussen und von daher Hände und Füße in die Höhe drücken, Back Bend. Brustkorb öffnen, tief schnaufen in dein geöffnete Herz, in deine Lungendehnung. Und ausatmen. Hände und Füße wieder zurück auf die Matte. Gesäß zur Ferse. Child's Pose. Drei Atemzüge da vollkommen entspannen. Nächste Einatmung auf alle vier kommen. Knie und Hüfte, Handgelenk und Schulter in einer geraden Linie und gehst über in Cat and Cow Pose. Öffnest deinen Brustkorb, indem du deinen Blick nach oben richtest, das Füdli genüsslich in rausstossest. Ausatmen, Katze, Buckel, Blick zu deinen Knien öffnen, wie eine Kuh auf der Weide, dein Füdli genüsslich in rausstossen, Blick zum Himmel hinauf, mit der Ausatmung, Blick zu deinen Oberschenkel. Katzenbuckel, in deinem Tempo. Oberkörper ganz bewusst weit wegstoßen von der Matte, wenn du im Katzenbuckel bist. Brustkorb in deiner Kuh, Cow, zur Matte kommen. Öffnest dich da, bringst deine Hände vor, deine Knie und dein Füdli bleiben in einem rechten Winkel, also schön übereinander, und bringst da dein Herz auf die Matte ab. Melting Heart. Auch da entscheidest, wie tief dass du möchtest kommen, wie gut, wie tief, dass das gut tut. Deine Arme kannst du leicht anwinkeln, wenn du zu intensive Dehnung in deinen Schultern da erlebst. Tief schnaufen ganz bewusst in deine Wirbelsäule. Und mit der nächsten Ausatmung auf alle vier, von allen vier Gesäß zur Ferse, Child's Pose. Da nochmal für zwei tiefe Atemzüge vollkommen entspannen. Mit der nächsten Einatmung auf alle vier, Zehen aufstellen, in deinen herabschauenden Hund kommen. Ein, zwei Schritte, vollkommen entspannt und genüsslich da an Ort und Stelle. Tiefe Atemzüge nehmen, die Energie fliessen lassen, wahrnehmen, wie geschmeidig dein Körper schon geworden ist. Auf deine Zehenspitzen kommen und auf deine High Heels zu deinen Händen nach vorne laufen, da ankommen in deiner Vorwärtsbeuge. Beine angewinkelt nach Lust und Laune, nach Bedarf. Untere Rücken, Faszien da wunderbar dehnen, Kopf vollkommen entspannt. Auch da nimmst du wahr, wie dein Körper schon geschmeidiger und weicher geworden ist. Nächste Einatmung, gerade Wirbelsäule, ein bisschen breiter kommen mit deinen Füßen, sodass du da in deine Hocke kannst kommen. Deine Ellenbögen, deine Oberarme sind zwischen deinen Knien, Innenkanten versorgt, Hände vor dem Herz, gerade Wirbelsäule. Hüft, Wirbelsäule, Dehnung. Nochmal tief reinschnaufen mit der Ausatmung. Füdli sanft auf die Matte begeben mit rundem Rücken. Ganz sanft auf die Matte abrollen. Beine sind vor dir angewinkelt. Bringst deine Füße vor deinen Bauch, sodass du da mit deinen Händen zu deinen Füßen kannst greifen. Öffnest dich da in deine Happy Baby Pose. Vollkommene Entspannung für deine Wirbelsäule, für deine Hüfte, all deine Organe. Lass dich da vollkommen verspielt, links und rechts, hin und her wiegen. Schliessest deine Beine, streck sie vor dir aus, als ob der Himmel dein neuer Boden wäre. Tiefe Atemzüge von deinen Fußsohlen bis zu deinem Becken, bis zu deinem Kopf, bis zu deinen Händen herab. Ausatmen, lösest deine Beine, lass sie einen Moment angewinkelt vor dir. Vollkommen entspannt, Oberkörper liegt auf der Matte. Arm ebenso vollkommen entspannt auf der Matte. Mit der nächsten Einatmung kommst du in eine kleine Brücke, atmest deine Wirbelsäule Richtung Himmel hinauf. Mit der Ausatmung Wirbel für Wirbel Oberkörper wieder sanft auf die Matte bringen. Einatmen, Wirbel für Wirbel. Oberkörper Füdli in die Höhe strecken. Ausatmen, Wirbel für Wirbel. Torso wieder zurückbringen auf die Matte, in deinem Tempo. Einatmen, kleine Brücke. Ausatmen, sanft Wirbelsäule wieder zurückbringen. Kommst retour. Linke Fuß vor deinem rechten Knie platzieren. Mit deinen Händen in der Kante von deiner rechten Kniekehle greifen. Da sanfte Dehnung von deinem linken Bein. Tief einatmen, ausatmen, Fußwechsel, rechter Fuß über deinem linken Knie, Hände greifen in die Kniekehle von deinem linken Knie. Tiefe Atemzüge da. Sanfte Dehnung mit der Ausatmung, Beine wieder vor dir angewinkelt, begeben. Mit der nächsten Einatmung rollst dich da retour, kommst in deine Kerze, unterstützt deinen Rücken, indem dass du deine Hände zu deinen Nieren platzierst. Tiefe Atemzüge da von deinen Füßen bis zu deinen Schultern. Mit der nächsten Ausatmung, wenn's für dich stimmt, bringst du deine Füße hinter deinen Kopf, deine Arme quasi vor dir ausgestreckt auf der Matte. Sanfte Wirbelsäule-Dehnung da. Achte auf deinen Nacken. Entscheide selber, wie tief dass du da möchtest kommen. Einmal tief einatmen, mit der darauffolgenden Ausatmung sanft Beine anwinkeln, runder Rücken, Wirbel für Wirbel wieder zurück auf die Matte rollen, Beine vor dir ausstrecken. Tief einatmen, ausatmen, vollkommen entspannt. Du hast es geschafft für heute. Deine Yoga-Session für zwischendurch, für Anfänger und Fortgeschrittene. Yoga für den Rücken. Shavasana wartet auf dich. Vollkommene Entspannungshaltung. Nimmst wahr, wie vollkommen entspannt dein Körper da auf deiner Unterlage ruht. Deine Füße, deine Beine, deine Hände, dein Rücken, all deine Organe, dein Genick, dein Kopf, dein Brustkorb. Ganz und gar vollkommen entspannt. Gedanken, die auftauchen, dürfen kommen, aber lass sie auch wieder weiterziehen. Versuchst ganz aufmerksam in deiner Entspannung bei deinem Körper und bei deinem Atem zu bleiben. In die frische Luft und Energie sanft in deinen aktivierten, belebten Körper einströmt in jede einzelne Zelle. Wie verbrauchte Gedanken, Emotionen, Zellen, Krankheit, Schmerzen vielleicht aus deinem Körper mit der Ausatmung ausströmen, lass los. Entspannst. Vielleicht nimmst du ein Kribbeln wahr, das da durch deinen Körper fließt und strömt, die Entspannung, die sich breit macht. Lebensenergie, die in deinem Körper strahlt und prickelt. Mit jeder Ausatmung loslassen. Du darfst da gerne einen Moment liegen bleiben und sonst wird es Zeit, dich da sanft wieder zu wecken, dich zu strecken. Kommst zurück in die sitzende, aufrechte Position in der Meditationshaltung, bringst deine Hände vor deinem Herz zusammen. Dankst dir selber für deinen wunderbaren, gesunden Körper, dein schönes Wesen. Ich danke dir herzlich fürs Zuschauen. Schau doch in meinem YouTube-Channel. Abonniere mich, gib mir ein Like oder kommentiere mein Video. Ich danke dir ganz herzlich, wünsche einen wunderbaren neuen Tagesabschnitt. Alles Liebe, deine Juli, The Golden Drop. Namaste.